Menschheitsprojekt, wo ich gern beteiligt gewesen wäre, ist die Zerschlagung. Weil wir sind nichts wert in dieser Gesellschaft, wenn wir nicht... Geht tief. Ja, wirklich. Dann macht mich das dann doch wieder irgendwie pessimistisch. Also wir sind hier auf der wunderschönen Republika 2025. Unser Spiel hat ein neues Design, das heißt jetzt Miteinander. Was perfekt ist, weil hier geht es um Generation X, Y, Z und wie wir wieder zusammenkommen und mehr miteinander tun. Deswegen dachten Michi und ich uns, Michi ist hinter der Kamera, es ist mal wieder Zeit, dass wir ein paar Leute befragen, oder? Irgendeine Karte, ganz egal. Oh, da ist schon eine runtergefallen. Wann hast du dich das letzte Mal überheblich verhalten? Ich habe vorhin so ein Turnier da hinten moderiert, also wahrscheinlich vor einer halben Stunde oder so. Wieso war es überheblich? Wir haben so ein Beat the Pro Turnier gehabt und ich musste die Leute ja ein bisschen triggern. Es war charmante Überheblichkeit. Charmante Überheblichkeit, das ist sehr bescheiden, das gefällt mir. was ist eine ungewöhnliche Sache oder skurrile Eigenart, die du magst? Das Beste, was mir einfallen könnte, ist halt mit mir selbst zu reden. Ich bin halt die größte Zeit halt zu Hause, alleine zu Hause. Ja, dann rede ich halt immer mit mir selbst und sowas, weil ich mich manchmal sonst wirklich alleine fühle sogar. Ich würde mich da aber ehrlich gesagt auch mal anschließen. Also in meinen Augen, wenn man Selbstgespräche führt oder auch vor sich selbst, wenn du ein Problem zumindest mal ausgesprochen hast, ist es besser, es in dich reinzufressen. Also von daher, Kudos da. Absolut. How to motivate climate conservatives, even then if they can't see the fruits of their labor. Activists. That's a tough question, depending on how you see the future. I don't know what's the state in Germany, but for France, we won't have fruits, we won't have grapes. If you deprive the French from grapes and wine, you're gonna have a big problem. The cows will not, and the sheep will not eat the same grass, so the cheese will become different. So you are losing what makes us French. Wie sieht eine Umgebung aus, in der du dich sicher fühlst, verrückte Ideen zu äußern? Wenn ich weiß, dass ich nicht bewertet werde, also wenn ich in keinem Arbeitskontext bin. Dieses nicht bewertet werden macht was aus, ne? Ja. Safe Space. Ich frage mal direkt die Leute vom ZDF. Aber ich halte mal das Spiel raus, das wäre vielleicht ein ganz guter Aufhänger. Hi, Genau, zieh mal einfach eine. Nenne 3 Dinge, die du und dein Gegenüber scheinbar gemeinsam habt. Jetzt ist natürlich Schwarzes T-Shirt. sehr gut. Rucksack. Ja, Turnschuhe. sehr gut. Was sagt das was über uns aus? Nischt. Ich habe schon vermisst jetzt ein Wunder, beides sehr schöne Menschen, aber nette, lächelnde Menschen. Hallo, kurze Frage. Welcher Person aus dem öffentlichen Leben, zum Beispiel aus Medien oder Politik, traust du nicht? Und warum? Und ist er hier in der Republika oder sie? Also hier gibt es ja schon einige. Eine Person reicht. Eine Person reicht. Ja. Peter Thiel. Weil ich glaube, dass er es nicht gut meint. Er meint es für sich ganz gut, ne? Aber so wie er die ganze Zeit halt eben agiert in seiner großen Tech-Blase. Also wir machen jetzt aus dem Ganzen, weil hier sind so viele Menschen, ein Glücksprinzip draus. Wir machen Wirker jetzt und WirkerInnen. Wir schenken einfach Leuten ein wildfremdes Set und sagen ihnen, zwei, drei Leute, die dir sympathisch sind, darfst du das Spiel weiterschenken. Wie lustig ist, wenn dann diese Person mit einer anderen schon spricht, die das Spiel auch schon hat. Also ist doch super, Ja, voll. Okay. oder? Los geht's. Hier ist viel los, aber wir finden schon irgendwen. Die beiden Herren. Hallihallo. Jetzt bist du schon auf uns zugekommen. Ja, Darf ich? wir kreuzen uns hier einfach. Ja, sehr schön. Das ist eine Fügung praktisch. Gibt es eine Eigenschaft deines früheren Ichs, die du zu gerne zurückgewinnen würdest? Ich glaube, ich war einfach angstfreier, ne? Also so kindlicher, alles ausprobieren. Das manchmal wäre schön zurückzuhaben. Sehr cool. Willst du noch eine Frage oder? Nicht so eine Tiefe am besten. Ja, ich hoffe, die sind natürlich farblich markiert. Ja. Dann Einmal nehmen wir jetzt eine blaue. Wir sind beim Wertschätzen angekommen. Ja, super. Geht direkt gut weiter. Wann warst du das letzte Mal von der Wirkung der Natur überwältigt? Jetzt hier ein bisschen schwierig, ne? Aber ich habe da hinten zumindest so ein bisschen Gemüse gesehen in so einem Hochbeet. Das war auch irgendwas. Der krasse Regen im Ahrtal. Ihr dürft einfach, greift rein, sucht euch eine schöne Farbe aus. Wofür bist du in deinem Leben am dankbarsten und ist das etwas, das allen Menschen verfügbar ist? Also am dankbarsten bin ich tatsächlich dafür, dass alle in meinem Umfeld gesund sind. Also dass
meine Kinder, mein Partner, aber auch meine Schwester und so weiter. Und ist es allen verfügbar? Nein, leider nicht. Und nicht nur, weil es einfach schicksalhaft ist, krank zu werden, sondern einfach auch, weil es von finanziellen und zeitlichen Ressourcen abhängt, ob man die medizinische Versorgung bekommt, die man braucht. Schwierige Frage, willst du eine andere? Total schwierige Willst du Frage. eine andere ziehen? Weil ich nicht genau weiß, zu welchem großen Menschheitsprojekt würde denn 100-jähriges Ich gerne beigetragen haben. Das muss ja dann was sein, was während in den meiner nächsten 80 Jahren Lebzeit, passiert. oder? Okay, Menschheitsprojekt, wo ich gern beteiligt gewesen wäre, ist die Zerschlagung der sozialen Medien. Es wird kommen. Spannend. Wir werden alle wieder analog. Suchst dann hier praktisch die Inspiration, was du zerstören musst und dann geht's weiter. Speaking of analog, wir haben natürlich das Spiel auch entwickelt, um analog zu spielen. Und wir würden euch gerne das schenken. Dann darf jeder von euch einmal miteinander spielen, versteht ihr? Das Wortwitz, ne? Ja, das Ja, oder mit einem Date, wo man dann merkt, es passt doch nicht so durch. so, Ich hab da- dann kannst du miteinander spielen. Sehr gut, sehr gute Idee. Danke euch vielmals. Danke euch. Viel Spaß euch. Und viel Erfolg beim Zerstören der sozialen Medien. Kooperieren. Auf einer Skala von 1 bis 10, wie schätzen andere deine Kommunikationsfähigkeiten ein? Zuhören würde ich sagen 8 von 10, aber da habe ich schon oft gutes Feedback zu bekommen. stark, ja. Eigene Meinung vertreten kann ich auch ziemlich gut, würde ich sagen 9 von 10. Offenheit für Gegenargumente dafür ein bisschen niedriger. Ich finde, das ist ja vielleicht dann so ein bisschen der Gegenpol und da könnte ich, glaube ich, noch besser sein. Also da vielleicht 5 von 10. Es kommt immer auf die Gegenargumente an, ne? Und wie bescheuert oder gut die sind. Genau, und worüber man redet. Ja. Und Kritik in Ich-Botschaften vermitteln kann ich, glaube ich, auch nicht immer so gut. Vielleicht 6 von 10. Aber das klingt schon so, als wären so Kommunikationsfähigkeiten so dein Ding. Ja, ich arbeite auch in dem Bereich, also das wäre schade, Ah. wenn es nicht so wäre. Was machst du? Ich bin im Advocacy-Team von einer NGO. Das heißt Medica Mondiale. Wir arbeiten gegen sexualisierte Gewalt. Wow, cool. Starke Arbeit. Patrick, hi, ich bin Christoph. Christoph, freut mich. Du ziehst einfach eine Karte, da steht Ja. eine Frage drauf. Okay. Lies die Frage einmal vor und beantwortest die. Alright, ich ziehe eine Karte. Hast du einen Lebenszweck, ist die Frage. Ich bin da sehr existenzialistisch, also das Leben ist der Zweck, zu sein, zu leben. Das ist, wofür wir hier sind, weil wir sind nichts wert in dieser Gesellschaft, wenn wir nicht etwas tun und eine Aufgabe erfüllen. Und darüber musste ich mich dann auch erstmal hinaus entwickeln und dann zu sagen, so weißt du was, einfach im Gras zu sitzen und festzustellen, wie geil Natur ist. Dafür habe ich doch meine Sinne, dafür bin ich doch da, um zu erleben, was Leben ist. So, was darüber hinaus ist noch wichtiger als das. Und habe dann angefangen halt die klassischen Systeme wie Karriere, Hierarchien und so weiter so langsam abzubauen und hinter mir zu lassen. So vielleicht noch für die nachfolgenden Generationen zu sorgen, dass auch die erleben können, was ich jetzt erleben darf. So einfach dafür zu sorgen, dass das Privileg, das ich jetzt gerade erlebe, halt auch noch andere Leute nach mir erleben dürfen. Das wäre noch so Nummer 2 auf der Liste. Daraus ergeben sich dann natürlich auch die Taten, die ich tun muss, um das sicherzustellen und zu gucken, wo mein Social Impact dann ist. Und das ist dann so eine sekundäre Triebfeder, die mich dann nicht nur im Gras sitzen lässt und den Sonnenaufgang bewundern lässt, sondern tatsächlich auch dazu veranlasst, etwas zu tun, damit noch andere Leute nach mir im Gras sitzen und die Sonne beobachten können. Das ist wunderschön. Das ist diese Karte hier, die du mir so nicht direkt nicht hingehalten hast. Nein. Genau. Warst du mal pessimistischer zu einem Thema als jetzt? Was hat sich verändert? Ich bin gerade sehr pessimistisch tatsächlich. Wobei, in welchem Vortrag warst du gerade? Ich komme gerade hierher an meinen eigenen Stand und habe so ein Change My Mind Format, wo es darum geht, ich komme mit einer sehr pessimistischen These an und muss überzeugt werden. Ich bin noch nicht so richtig überzeugt worden in den Thesen. Was hat sich verändert? Es geht jetzt so ein bisschen um positives Denken quasi. Ja, also ich glaube, dass die aktuelle Bundesregierung Ruhe reingebracht hat, so ein Stück weit in die Bevölkerung. Vielleicht ist es nicht genau die Bevölkerungsmehrheit, die sich diese Regierung gewünscht hat, aber ich glaube, das, was jetzt ausgestrahlt wird, ist Ruhe und ich glaube, dahingehend ist es gerade etwas positiver als noch vor der Wahl. Ja. Aber wenn jetzt sozusagen immer der gewinnt, der am lautesten schreit, dann macht mich das dann doch wieder irgendwie pessimistisch. Also fairer Punkt. Gleich die erste. Was würdest du gerne von Menschen anderer Kulturen lernen? Gute Frage. Ich glaube einfach generell, wie Menschen auf
ihr Leben blicken, was für einen Hintergrund sie haben. Und ich habe einen Freiwilligendienst in einem afrikanischen Land gemacht, in Namibia. Und da war ich für ein Jahr. Und ich fand das so spannend, einfach die Menschen kennenzulernen, wie entspannt sie sind. Einfach. Und ich kam dann zurück nach Deutschland und hatte voll den Kulturschock, wieder hier anzukommen. Weil viel Stress. Total. Die Leute, den Leuten geht es an sich gut, die haben viel, aber machen sich Stress oder meckern die ganze Zeit rum. Oder wie lebst du jetzt damit? Sag mal so. Ja, ich bin auch entspannter oder gelassener geworden, so durch die Zeit. Ich glaube, das merken auch Freunde irgendwie, wenn sie mit mir chillen. So. Ich würde euch gerne jeweils ein Spiel schenken, wenn ihr möchtet. Voll gerne, auf jeden Fall. Danke vielmals. Viel Spaß noch. Willst du Geld von mir dafür? Nein, allein, dass du mitgemacht hast, ist voll super von dir. Ja, freue ich mich. Du kannst es miteinander spielen. Verstehst du? Das ist cool. Süß. Das haben wir gemacht. Vielen Dank, Lea, dass du mitgemacht hast. Ja, gerne. Ich würde dir gerne eins schenken. Oh cool, danke. Danke euch und viel Vielen Dank, Spaß. Lea. Ciao. Ciao. Und vielleicht ist es was für das nächste Change My Mind oder für die nächste Familienfeier Also zur oder. Introspektion ist das auf jeden Fall sehr gut. Ich mag solche Spiele. Das ist unser Kartendeck Miteinander. Mit ganz vielen Fragen zu echten Kennenlernen von dir selbst, aber auch von anderen. Einfach zu mehr Miteinander. Unser Ziel war, dass sich Menschen mit diesem Spiel bewusst werden, wie sie auf andere Menschen wirken und dann hoffentlich den nächsten Schritt gehen und sagen, hey, wenn ich sowieso auf andere Menschen wirke, warum nicht diese Wirkung bewusst nutzen für eine bessere, lebenswertere Welt? Ihr könnt dieses Spiel jetzt sofort kostenlos auf eurem Smartphone spielen. Oder noch persönlicher ist es natürlich in der Form von Karten. Und diese Karten kosten uns momentan 14 € in der Herstellung plus Versand zu euch. Wenn ihr uns als gemeinnützige GmbH, die einfach nur diese hoffnungsvollen Geschichten erzählen will, in der Zeit, in der wir alle wahrscheinlich ein bisschen Hoffnung nötig haben, wenn ihr uns 14 € oder mehr spendet, schicken wir euch super gerne ein Spiel oder auch mehrere zu. Alle Details dazu findet ihr unten in der Videobeschreibung oder im ersten Kommentar. Und ich bin super gespannt, was ihr erzählt, was ihr mit dem Spiel macht. Taggt uns gerne auf Instagram und ich freue mich immer wahnsinnig über Nachrichten von Leuten, die jetzt schon dieses Spiel da draußen spielen. Wir haben schon, ich glaube, so um die 600 oder so sind schon da draußen in der Welt und werden gerade fleißig gespielt und verschenkt. Und das macht mich sehr stolz. Und ich bin gespannt, was ihr damit macht, was ihr erzählen werdet. Ganz, ganz viel Spaß dabei.